Ciao zusammen und willkommen bei einem neuen kleinen Video von mir. Und ja, mittlerweile, es ist halt so, die Fasnacht ist schon wieder um. Aber es geht natürlich weiter, denn ich bin an allen 3 Tagen vor Ort gewesen und habe da und dort ein bisschen gefilmt. Aber seit letztem Jahr der Fasnacht ist es mein grosses Ziel gewesen, mal mein Equipment ein bisschen aufzufrischen, weil es das auch wirklich dringend nötig hat. Und da kann man jetzt meinen alten PC sehen. Ja, der steht jetzt noch da. Und es ist mittlerweile wirklich nötig, dass ich einen neuen habe. Und ich habe ihn mittlerweile. Aber weil ich noch zwei Videos habe bearbeiten für meinen Zocker-Channel und jetzt auch gerade, weil ich auf Fasnacht war und ich den halben Tag eh nicht daheim war, hat jetzt das halt jetzt müssen warten bis nach der Fasnacht. Und der alte PC, da kommt jetzt einfach alles weg. Das Einzige, was bleiben wird, sind da die Boxen, die da und das da. Weil die sind im Vergleich zum PC relativ neu und naja, sie sind eigentlich doch auch ziemlich gut und ich will die auch behalten. Ja, und da sieht man jetzt also zum letzten Mal der alte PC stehen. Und ich mache mich jetzt dran und baue den neuen auf. Und dann sehen wir, wie das denn aussehen wird. Wie gesagt, das kann nicht, vielleicht auch nicht endgültig sein, man muss halt mal schauen. So, da wäre ich jetzt also wieder. Und mit ein bisschen Ach und Krach, es hat ein bisschen länger gedauert, als ich gedacht habe, habe ich jetzt also meinen neuen PC aufgebaut. Und ich muss euch schon einmal warnen, im Gegensatz zu dem, was ich vorher hatte, ist der vergleichsweise monströs. Und da ist er. Das ist allein nur der Monitor. Und da Tastatur. Und der Rechner. Boah, nicht schlecht. Aber ich habe mir, man muss es ganz ehrlich sagen, der PC, den ich bisher gebraucht habe, der ist nicht gerade wirklich teuer gewesen damals. Aber für meine Bedürfnisse damals hat er natürlich gelangt. Aber mittlerweile hat sich da auch ziemlich viel geändert. Und ja, ich habe auch auf jeden Fall eine Computerwelle mit besserer Grafikleistung, weil ich eben auch wieder einmal ein bisschen mehr aktiver will werden im Flugsimulator wieder, beziehungsweise wahrscheinlich umsteigen, da bin ich mir noch nicht sicher, vom FSX auf X-Plane. Aber ob das noch irgendwann kommen wird, das werden wir dann sehen. Und jetzt mache ich schnell eine kurze Pause. Und nachher schaue ich, wie denn das ist, wenn der PC dann läuft. So, ich habe jetzt mal Licht angemacht, weil es doch noch recht dunkel ist, weil es draussen schifft. Und mein Wackiskumpel, der ist auch da und freut sich, dass ich jetzt den neuen PC aufgebaut habe. Und so sieht er jetzt aus, wenn er am Laufen ist. Hammer, ey. Ja. Und das ist übrigens eine spezielle Maus und Tastatur. Und zwar eine Gaming-Maus und Tastatur. Und man kann auch sehen, da die ganzen Lichter da. Nicht schlecht. Wenn man will, kann man die sogar umändern da. Und jetzt bleibt er, glaube ich. Ich lass mal auf Blau. Und das wär's jetzt also. Ich has schon kaum erwarten. Und das Nächste, wo es dann natürlich an dem PC dann geben wird, sind dann die ganzen Bearbeitungen von meinen Videos, die ich gemacht habe von der Fasnacht. Und ihr könnt schon einmal davon ausgehen, dass, wenn ich das Video hier über meinen neuen PC auflade oder aufgeladen habe, an der Bearbeitung von diesen Videos bin. Übrigens, das ganze Rohmaterial beträgt von allen 3 Tagen eine Länge von etwa 2,5 Stunden. Also nicht schlecht. Aber man darf das jetzt auch nicht zu brutal sehen, denn es wird sicherlich sein oder andere, wo nicht so ganz gelungen ist, auch gelöscht. Das kommt immer wieder einmal vor. Aber ich denke mal trotzdem, dass es noch interessante Videos könnte geben. Und ja, ich freue mich auf jeden Fall schon, damit dann zu beginnen. Aber etwas muss jetzt an dem PC hier noch sein. Und zwar muss der Standard Desktop weg. Der ist zu unfasnachtlich. Und da habe ich schon das Richtige. Ja. Und das sieht doch schon viel besser aus. Ah. Nicht schlecht. Mi Wackis Logo. Ja, und somit war's das jetzt gesehen mit dem Video. Jetzt bin ich natürlich ganz happy, dass der jetzt aufgebaut ist und läuft. Und ich kann es jetzt natürlich kaum erwarten, dann auch meine ganzen Fasnachtsvideos machen. Von dem her da sage ich Dankeschön fürs Hineinschauen und bis ein andermal.